Silvester mit 2 Katzen und plötzlich sind meine Katzen taub. Während Maisie alles vom Kratzbaum beobachtet und das Lichterspiel auf den Boden gejagt hat, wie sonst mein Schatten, saß Misha vor dem Fenster und hat gebannt das Feuerwerk beobachtet. Wie Maisie hat sie dann irgendwann angefangen, das Lichterspiel jagen zu wollen, indem sie auf die Scheibe gehauen hat. Das ging sogar so weit, dass sie angefangen hat, an der Scheibe zu kratzen, weil sie raus wollte. Bei dem Lärm. Als ich am Abend einmal lüften wollte, und ihr müsst wissen, zu dem Zeitpunkt war es schon sehr laut, wollte Misha einfach rausgehen, weil ich die Tür aufgemacht habe und auch Maisie kam hinterher. Daraufhin kam die Frage, sind deine Katzen vielleicht taub? Das würde vielleicht auch erklären, warum meine Katzen nicht immer auf mich hören. Aber nein, sie sind nicht taub. Sie sind einfach unnormal gechillt.